Block 267, die neunte Stadtgeschichte mit dem Titel Heimkommen. Das ist keine Stadtgeschichte, oder doch eine Geschichte über ein kleines Dorf auf einer Insel und dem Gefühl von Heimat, oder besser ein Dorf mit dem Gefühl, es sei zur Heimat geworden, zur zweiten Heimat. Früher als Kind war es das Tessin, der Lago Maggiore, die linke Seite von Bellinzona aus gesehen. Gambaronio als große Gemeinde existiert es erst seit 2010. Früher, eben als Kind, waren es einzelne Dörfer: San Nazaro, Magadino, Cerra, Vira, Orniana, ein Ortsteil von Magadino. Ach, diese schönen Namen. Überall waren wir mit den Eltern in den Sommerferien, immer am Lago Maggiore, immer auf dieser Seite, nur dieser Seite. Und immer war es das Gefühl von nach Hause kommen und alles kennen, eben eine zweite Heimat. Wie jetzt Mallorca, diese Insel, jahrzehntelang gemieden. Mallorca? Sicher nicht. Ich? Dorthin? Nein, nein, nie, niemals. Dann entdeckt, aus Zufall, weil mich jemand überredet hat, zum Glück. Und vom ersten Moment an habe ich mich verliebt, bezaubert von diesen 100 schönen Ecken der Insel. Immer wieder andere. Und irgendwann bin ich meist nur noch in einer geblieben. Im Südosten, in diesem Dorf, eigentlich mehr ein Kaff, nicht mal 1000 Einwohner. Gas Goncos, auch ein schöner Name. Ich bin jetzt wieder hingegangen und es tönt nach Kitsch. Aber es ist so, tatsächlich, als ich losfuhr vom Flughafen in Palma und im Auto das Inselradio gewählt habe, dieses Lied, ja, genau dieses Lied wurde in diesem Moment gespielt. Es steht am Ende des Textes. Ich fuhr los, kenne den Weg blind. In Gamposch dutzende Male schon vorbeigefahren, 15 Kilometer vor Gas Goncos. Immer hingesehen, dieses Fußballfeld. Es ist kein Rasen, nur Sand oder Acker, orangebraun. Noch nie habe ich jemand darauf spielen gesehen, auch jetzt nicht. Aber ich habe angehalten, bin ausgestiegen, musste es bildlich festhalten. Dachte an den Tag zuvor, das Schürli in Küsnacht, hunderte von Kindern und emotionale Eltern am Spielfeldrand. Hier einfach zwei weiße Tore, kein Netz, keine Emotionen. Aber es riecht nach Fußball, nach Emotionen, obschon alles so still ist. Poesie ohne Ball. Und dann in Gas Goncos, dieses Bild am frühen Abend war es. Maria, sie wird in diesen Wochen 90. Die Mutter oder Großmutter oder Urgroßmutter dieser Familie, die ich vor vielen Jahren kennenlernen durfte. Sie stand immer hinter dem Ladentisch in diesem Tante-Emma-Laden, in dem man alles kaufen, was man sich nur vorstellen kann. Sie steht oder sitzt auch jetzt noch manchmal dort. Aber jetzt saß sie an einem Tisch draußen im Restaurant Ganmel, das ihr Enkel Javier führt. Und vor ihr im Kinderwagen ihre Urenkelin oder gar Ururenkelin. Ach, ich komme gar nicht mehr draus. Einfach schön ist es, dieses Bild. Sie lächelte, glücklich. Und ich dachte, es ist Heimat für mich. Und ja, das soll auch notiert sein.
In diesem Laden, in dem man wirklich alles, alles, alles kaufen kann. Auf engstem Raum, jeder Zentimeter der vielen Gestelle mit irgendetwas gefüllt. Hier steht auf dem Tisch seit diesem Jahr neu eine Maschine. Hochmodern. Ich habe das noch nirgends auf der Welt irgendwo gesehen. Man legt eine Note in eine Ablage, höher als der Betrag, für den man eingekauft hat, und es kommt automatisch das Retourgeld heraus. In einem Fach die Noten, anderswo das Münz. Quittung, wenn erwünscht. Ultramoderne Technologie im Kaff mitten auf Mallorca. Und ja, das Meer, das Licht, diese Farben, am Morgen, am Mittag, am Abend, immer wieder anders. Der Sand, den man nachher heimträgt am Körper. Die Bar in Sescovetes am Naturstrand Estrenk. Esperanza heißt sie, Hoffnung. Man sitzt hier und bleibt sitzen, weil man denkt, man will gar nicht hoffen, auf was auch, nur genießen, wie es ist und es sich anfühlt in diesem Moment mit dem Licht, dem Meer, das man rauschen hört, weiter weg, den Dünen, dem blauen Himmel und der Sonne, die langsam untergeht am Horizont, Segelschiffe draußen auf dem Meer, ein Negroni vor sich in der Bar, das Licht wird nun rötlich, die Wärme bleibt, ein laues Lüftchen. Auch Poesie. Gestern war ich hier und heute und morgen werde ich wieder gehen, weil es, ja, Heimat, es fühlt sich so. Und deshalb zum Lied. Kitsch, Sie werden es nicht glauben und denken, es muss einfach passen zu diesem Text, zu dieser Stadtgeschichte, die ja gar keine ist. Es ist, wie sagt man heute, Fake. Nein, nein, Bruce Springsteen sang My Hometown im Inselradio. Wirklich.